Okay, Freunde, it's Showtime. Wir probieren's mit Archanea, dem sogenannten Gothic 4. Und da werden wir uns auch gar nicht zweimal bitten lassen, sondern starten direkt durch. Und zwar mit einem neuen Spiel. Und wir spielen die ganze Sache auf normal. Muss langen. Mitland brannte, denn Rhobar der Zweite war tot und sein Königreich zerfallen. Seine Krone war an einen Streiter Innos übergegangen, der sich Rhobar der Dritte nannte und geschworen hatte, das zerfallene Reich zu vereinen. Das Schicksal schien auf seiner Seite zu stehen, denn schon bald hatte Rhobar der Dritte den gesamten Kontinent erobert. Doch als er in See stach, um auch die südlichen Inseln zurückzuerobern, legte sich ein Schatten über den König und verfinsterte seinen Geist. Und als seine Truppen die Insel Argan erreicht und Zorniara erobert hatten, war es, als wäre Rhobars Geist nur mehr eine flackernde Kerze in tiefster Dunkelheit. Das Amulett. Wir müssen kämpfen. Kämpfen. Kämpfen! Rhobars Heerführer folgten seinem Befehl. Lord Hagen führte seine Männer in den Westen der Insel, während Lee in den Osten zog und die Königsstadt Setarrif belagerte. Mein König, ich bringe schlechte Neuigkeiten. Das kann doch nicht sein. Die Flotte, die wir entsenden haben, Setarrif zu belagern, ist Widerstand, aber sie ziehen sich mehr und mehr zurück. Ihm sagten, dass er damit aufhören sollte. Ruhe! Ich brauche Ruhe. Hey, da sind wir gleich mal. Und das als König Rhobar. Und zwar in einem Tutorial. Pass auf. Und der König Rhobar soll ja angeblich der namenlose Held aus der Gothic-Reihe sein. Ja, Mann, wohin? Du musst etwas tun. Pass auf, Schwert. Da kann ich abwehren. Und er kann ausweichen. Geil. Und wir spielen übrigens die ganze Sache ungepatcht, gell? Mit sämtlichen Bugs. Das gehört nämlich dazu. Was sagt er? Interagieren. Mit was denn? Ach so, natürlich. Gefallene Bürger. Ab damit. Hey, du her. Der König Rhobar, ha? Der kann sich austeilen. Pass auf. Da kann ich springen, gell? Merke. Falls mal ernst wird. Wie schaut's aus, König Rhobar? Kannst du sprinten? Nicht, gell? Ja gut, zum Sprinten haben wir eh keine Zeit. Hey, ja, Tutorial. Wie schaut's denn aus? Haben wir einen Ausgang? Ja, wer ist doch? Ja, Buam, ein König wie mich könnt ihr nicht aufhalten. Also. Das war die letzte Ruhestätte. Oh, da isch er. Ja, da müssen die Abwehr halt nicht immer. Aber immer öfters. Und da haben wir jetzt, was soll das sein? Ein Dämon. Erzdämon haben wir gleich. Zurück in die Hölle. Der mag so wissen, ha? Aber der da unten geht, der Kuttenbrunzer. Aha. Weiß ich nicht, kann ich da sterben? Nicht, oder? Geht noch nicht. Ja, das war der Priester. Paladin. Der Paladin war der Rhobar aa mal. Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Jetzt deinem Schicksal ergeben, geh. Ja, pass auf, wie schaut's denn aus mit dem Ausgang? Da gibt's noch mal einen Erzdämon. Ja, Mann, geh doch. Der König Rhobar macht die Sache kurz und schmerzlos. Was ist das? Komm zurück! Komm zurück und kämpf mit mir! Schön, dich zu sehen. Ivy? Hast du wieder schlecht geträumt? Ja, von dem König in der Höhle. Das kommt davon, dass du den ganzen Tag schläfst. Bist du nur gekommen, um mich zu ärgern? Nein, mein Vater will mit dir reden. Groma? Was will er? Keine Ahnung. Er wartet im Dorf auf dich und ist ziemlich schlechter Laune. Dann gehe ich wohl besser und red mit ihm. Wie schaut's mit dem Kuss aus? Wie wär's mit einem Kuss? Nicht jetzt, später. Was sagt er? Ein Auftrag. Der Auftrag in der Auftragsliste. Okay, Burm, da sind wir schon mal, gell? Oh, schau hin. Das weite Meer. Pass auf, wie schaut's denn aus? Bekanntlich räum ich gern ab bei Rollenspielen. Mein Schäferstock, gell, kann ich zuhauen. Um Gottes Willen, schön. Warte mal. Hier, Schafe. Her damit. Brotzeit. Ja, pass auf, die hat gesagt auf L, oder? Das. Meine Auftragsliste, pass auf. von einer brennenden Höhle geträumt. Und da muss ich noch mit dem Wodan reden. Rede mit Chroma. Ja, pass auf. Markieren. Wie schaut denn aus? Haben wir Map? Schon, gell? Pass auf, jetzt sagt er: Ausdauer gelb, Gesundheit rot und Mana blau. Natürlich. Wie meistens. Pass auf, er kann auch kullern. Sprinten kann er nicht, gell? Und natürlich e Kisten. Gold. Pfeile. Almars Bestes. Ein Elixier. Her damit. Der Held des Spiels braucht's, gell? Meistens. Tag, Hirte! Wer ist das? Der Oruk. Was möchte denn der? Hallo, Oruk. Ah, Hirte! Groma sucht dich. Weißt du, warum Groma mich sucht? Nein, aber lauf lieber, Hirte. Groma sucht schon lang. Der Groma sucht mich. Ich such e bissel Ausrüstung. Bissel was geht immer, gell? Schaut do aus. Eine Heilpflanze. Her damit. Ja, bumm, wird e bissel dauern. Ah, da bist du ja. Wer ist das? Alma? Junge, ist das Blut? Keine Sorge, war nur ein Schaf. Ihr Götter, nicht schon wieder. Du sollst sie hüten, nicht schlachten. Schon gut, tut mir leid. Das hast du das letzte Mal auch gesagt. Ja, gute Frau. Ein Held muss e bissel essen, ne, gell? Gehört dazu. So, was haben wir da? Ein Bauer. Innos mit dir. Ja, mit dir auch. Pass auf, der Schmied. Der Halven. Hey, Halven, wie geht's? Ich bin ein bisschen beunruhigt. Wegen dem Schiff, das ich vorhin am Horizont gesehen hab. Was glaubst du, ist das für ein Schiff? Ein myrtanisches Kriegsschiff? Ich hoffe es nicht. Aber es könnte ja sein. Ja, pass auf, Halven. Was hast du so? Pass auf, Heiltränke. Ein Apfel. Moment. Die guten Heilpflanzen. Pass auf, in der Kiste haben wir nix. Ah ja, scheinbar stört das keinen, oder? Wenn ich da e bissel plündert. Pass auf, ein Lager, wer kommt denn da her? Ach so, der Herr Bauer. Wie schaut das aus? Zum Hirschsack. Zum Bergweiher. Ich wollt aber eigentlich zum Groma. Pass auf, ein kurzes Messer, her damit. Was hat er denn da? Hanfbandagen, also, ich mein, Klopapier. Ich mein, ein Held muss auch mal, oder? Du, sag mal, ihr habt doch bestimmt ein Inventar, oder? Das. Ein kurzes Messer, das hab ich schon dreimal. Zweihandwaffe. Schaden 2, oder wie? Wird das besser oder schlechter? Ja gut, sehn ma schon. Jetzt stellt sich mir noch die Frage, kann ich zwischenspeichern, ha? Wie schaut denn aus? Schon, gell? Natürlich auf F5, wie meistens.